Let us recall the reasons we stand together today, filling the streets today. We stand together publicly to avoid the grievous mistakes of the past, being passive or apathetic as a dark force rises. Im Versuch, die AfD heute daran zu hindern, hier marschieren zu können, lasst uns die Gründe dafür uns vor Augen führen, warum wir hier sein müssen, warum wir die Straßen heute hier füllen müssen. Wir stehen zusammen öffentlich, um die Fehler der Vergangenheit zu vermeiden, um zu vermeiden, dass wir hier passiv oder apathisch dastehen, nichts tun, während die dunklen Kräfte zur Macht kommen. We stand together publicly to say to the fascists, they are not the beginning of a new order. They are the last gasp of white supremacy. They are the death rattle of white supremacy. There may be thousands of them, but there are millions and millions of us who will hasten that death. Öffentlich, um die Faschisten wissen zu lassen, dass sie nicht der Beginn einer neuen Ordnung sind, sondern der letzte Seufzer der weißen Supremacy, der weißen Überlegenheit, ihr Todeskampf. Wir sind Tausende, wir sind Millionen, die versuchen werden, diesen Tod einzuleiten. We stand together publicly to protect, but also to empower all of those whom the fascists and white nationalists threaten. Immigrants, refugees, queers, people of color, Jews, Muslims. We stand together publicly to call all of those who are not here to the world that must come into being, a world to which we belong equally, in which we all have the essentials to live and to thrive. Wir stehen hier zusammen öffentlich, um zu beschützen, aber auch um ihnen Macht zu geben, sie zu empowern, denjenigen, die von den Faschisten und weißen Nationalisten bedroht sind. Immigranten, Queers, Feministinnen, People of Color, Juden, Muslims, alle diejenigen, die bedroht sind. Wir stehen hier zusammen öffentlich, um alle diejenigen, die nicht hier sind, wissen zu lassen, dass eine neue Welt entstehen muss, eine Welt, zu der wir alle gleichermaßen gehören und in der wir alle die Möglichkeiten haben zu leben und uns zu entwickeln. We stand together for a world in which we live together by respecting our differences and embracing our common fate, our common responsibility, and in which the planet too and all species on it are honored and protected. Eine Welt, in der wir zusammenleben und dabei gleichzeitig unsere Differenzen respektieren und unser gemeinsames Schicksal anerkennen, unser gemeinsames Schicksal und unsere Verantwortung und in der der Planet und alle Wesen auf ihm geehrt, gewürdigt und geschützt sind. This coming together, our coming together, is not only saying no to the hateful, the horrible. It's also about standing for mutual belonging rather than exclusion. Equality, not supremacy. Collective thriving, not wealth accumulation. It is the affirmation of a future, of the building together of a political, economic, and social order in which the AfD is not even imaginable, let alone down the street.
kommen hier ist nicht nur, um Nein zu sagen zu dem Hasserfüllten und Schrecklichen oder zu dem, was wir hassen und was wir schrecklich finden. Es ist auch deshalb, wir kommen auch deshalb zusammen, weil wir einstehen für die Zusammengehörigkeit und nicht für Exklusion, für Gleichheit und nicht Überlegenheit und Herrschaft, für gemeinsames Wohlergehen und nicht die pure Akkumulation von Wohlstand, Vermögen, Wohlhaben. Es ist um diese Zukunft zu bejahen, im Aufbau einer politischen, ökonomischen und sozialen Ordnung, in der so etwas wie die AfD noch nicht mal denkbar ist, ganz zu schweigen davon, dass sie hier auf den Straßen sein können. Das ist der Grund, warum wir und ihr hier steht. Vielen Dank und Solidarität aus den USA. Thank you for being here. Let us be here as often, as long as it takes, until we have the future we insist on building.